Kompetenz und Erfahrung. Seit mehr als vier Jahrzehnten bieten wir die Josef Weiß Elektrotechnik GmbH und CoKG mit unseren Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern Komplettlösungen im Bereich der Elektrotechnik. Von der Planung bis zur Ausführung gewährleisten wir eine zuverlässige und kompetente Umsetzung ihrer Projekte. Die Errichtung von Mittelspannungs- und Niederspannungsschaltanlagen gehört zu unseren Stärken. Hier sind wir seit Jahren SivaCon Technology Partner von Siemens. Darüber hinaus warten und erneuern wir ihre Bestandsanlagen und rüsten sie für zukünftige Anforderungen. Für die Industrie sind wir Ansprechpartner für Errichtung und Wartung der kompletten Energieversorgung von der 20 kV Einspeisung über die Niederspannungsenergieverteilung, die Ausführung sämtlicher Installations- und Montagearbeiten bis hin zum Datennetzwerk. Ebenso übernehmen wir die auf Nutzung eines Gebäudes ausgerichtete Konzipierung, Errichtung und Programmierung ihrer Gebäudeautomation mit dem europäischen Busstandard KNX. Eine strukturierte Gebäudeverkabelung auf Basis von Kupfer- und Glasfasernetzwerken gehört ebenso zu unseren Aufgabengebieten. Ihre Antriebe regeln wir mit Frequenzumrichtern der Firma Vacon. Wir, die Josef Weiss Elektrotechnik GmbH und Co. KG, haben über mehrere Jahre erfolgreich maßgeschneiderte Systemlösungen mit der Vacon-Technologie umgesetzt. Wir sind ein von der VDS anerkannter Errichterbetrieb für Brandmeldeanlagen und zudem gemäß den DIN-Anforderungen als Fachfirma für Brandmeldeanlagen zertifiziert. Auch im Bereich der Wasser- und Abwasserversorgung erstellen wir Komplettlösungen für ihre verfahrenstechnischen Anlagen. Seit mehr als zehn Jahren tragen wir dazu bei, dass Geothermieanlagen im deutschsprachigen Raum eine Erfolgsgeschichte werden. In Partnerschaft mit Baker Hughes gewährleisten wir eine leistungsfähige und sichere Funktion von Geothermie-Förderanlagen. Als Familienunternehmen mit über 40 Mitarbeitern bieten wir technische Lösungen planmäßig nach DIN ISO 9001 bei Erstellung, Betrieb und Wartung sämtlicher von uns erstellten Anlagen. Wir verstehen uns als Partner der Industrie für eine umweltfreundliche und zukunftsweisende Energieversorgung. Ihre Josef Weiss Elektrotechnik GmbH und CoKG